Kurioserweise verurteilte das DFB-Sportgericht den FC St. Pauli kürzlich zu einem unsportlichen Verhalten aufgrund eines gezeigten Spruchbandes in der Südkurve am Millerntor. Dieses Transparent zeigten die FCSP-Ultras anlehnend an den bekannten Dixie-Song von Braun-Weiß, der sich gegen die Anhänger von Hansa Rostock richtete. Dixies im Gästeblock, Feiertag für die Fäkalienfetischisten, war auf der Tapete von USP zu lesen, bei welcher die Buchstaben FC und H in Blau hervorgehoben wurden und damit sinnbildlich für den Gegenüber standen. Hintergrund der ganzen Aktion waren Sachbeschädigungen der Hansa-Fanszene in den vorherigen Spielen, wo der FC Hahnhang immer wieder sämtliche Sanitäranlagen zerlegte und dabei Waschbecken, Toiletten und Pissoirs aus der Wand riss oder abtrat. Den dazu gedichteten Song von Tommy Molotow wollen wir euch hierzu kurz einspielen. Das DFB-Sportsgericht äußerte sich wie folgt: Während der ersten Halbzeit der Zweitligapartie gegen den FC Hansa Rostock am 26. April 2024 zeigten Hamburger Zuschauer ein beleidigendes Banner, welches im Verbund mit dem zu Anpfiff der Begegnung abgespielten Lied samt Liedtext auf der Stadionleinwand unangemessen und abwertend war. Der Verein hat dem Urteil zugestimmt, das Urteil ist damit rechtskräftig. Der Verein St. Pauli hat damit eine Strafe von 5.000 Euro zu zahlen. Für mehr solcher Videos abonniere doch einfach diesen Kanal.